Die Sendung wurde vom NDR live untertitelt Wir singen ein Lied über Hobbys Wir singen ein Lied, wir singen ein Lied an unsere Hobbys Was machst du am Montag? Ich möchte Fußball spielen Aber was machst du am Montag? Ich mache Hausaufgaben Hobbys und Sport, Hobbys und Sport Basketball, Volleyball, Hobbys und Sport Ich beschüsse meine Freundin, ich höre meine Musik Ich spiele am Computer, ich gehe in die Schatz Spürst du Sport? Nicht Sport! Spürst du Tennis? Ab und zu Spielst du Rugby? Spürst du Sport? Spürst du ein zweiter Brot? Nein, nicht! Was machst du in der Freizeit? Was machst du in der Schule? Was machst du mit der Freundin? Was ist dein Lieblingssport? Gehst du eilen? Ja, gehen! Gehst du schwimmen? Nein, gehen! Gehst du wandern? Gehst du reiten? Gehst du was gegen? Manchmal! Wie hoffest du mit dem Rad? Wie hoffest du Kanu? Wie hoffest du mich schnuppern? Wir sind nicht jeden Tag Bist du aktiv? Sicher? Bist du sehr flach? Wer ich? Ist es für dich? Freundlich? Und intelligent? Vielleicht, wenn wirета... Sieg und specf... Sieg und specf... Sieg und specf... Sieg und specf... Sieg und米... Sieg und Foster cualquier Englisch... Wir leben nicht jeden Tag?! Чер mir das English-Dazwimm... Wir leben nicht jeden Tag... Bis grad! Mitatura...